nicht, mit euer Tier. Ich habe jetzt auch ein Leiter, dass die letzte wegkommen.
Beute nach hinten. Da hinter drückt bitte. Simon auch. Auch nach hinten. Machen wir jetzt nur. Sieht gut aus, falsches Sprichwort. So, ja. Sonst was. Wir sind die Nulle. Also, wir gehen nochmal strukturiert alle Räume durcheinander durch, alle Ankleider, alles was links vom Gang ist und den Gang auch. Wir müssen durch den Gang durchgehen. Ihr macht der erste und der dritte, ihr der zweite und der vierte Umkleide. Wenn du jetzt reinmachst, kommst du ruhig raus. Dass die alle. Ja. Man baut ja auch nicht so, dass man am Tag in der Regel wie alle schon Also, sagen wir dir wieder rein. 3 und 4 Mal, ja? Gut, ihr löst dann Kartensofa ab, je nachdem wie weit wir kommen. Habe ich mir also meine Kurzprüfung machen und dann. Also ihr was ja oder? Ja, hier eine Wäsche kann sich doch.
einen Heuhaufen bringen. Die Wiese noch, ja. Dann mal durch. Hier! Umkleide 1! Spalt da? Ja. Korrekt. Martin? Auch? Alle hin? Gut. Perfekt. Ja. Einen schönen guten Abend miteinander. Manchmal trifft man sich unverhofft. Unverhofft kommt oft.
Die Chance, dass wir mal richtig einen Innenangriff machen und mal eine Türe aufbrechen darf, haben wir relativ selten. Nachdem die Turnhalle am Montag der Spitzhacke zum Opfer fällt, hat die uns ganz spontan ein schmales Zeitfenster ergeben, wo wir die Chance gehabt haben, ja mal richtig zu üben. Wir haben zwar keine Großfeuerwehren gemacht, aber ein bisschen was haben wir innen drin auch doch gemacht, ein paar Einlagen vorbereitet und konnten also heute mal im Echteinsatz ein paar Dinge üben an der Turnhalle im größeren Zusammenhalt. Ich bedanke mich ganz herzlich bei 103 Feuerwehrleuten und 9 Vertretern vom BRK, die diese Übung gemeinsam durchgezogen haben. Ich bedanke mich ganz herzlich beim Günther Wagner, unserem Kreisvermeister, der die Übung vorbereitet hat und auch diese Einlagen gemacht hat. Aber das Leben ist bunt und vielfältig. Manche Einlage, die vorbereitet war, ging heute nicht mehr, weil heute war die Brettleschrauber und die Torhyänen im Einsatz. Also die Tore, die eigentlich verkehrt werden sollten, die sind gar nicht mehr da gewesen. Und so, das passiert halt im Echteinsatz zwischendurch. Ein besonderer Dank an meine 14 Statisten. 4 waren auf dem Dach zu retten, die haben auch Schrei gemacht, als wäre das schon Hosebeine angestrengt. Und die sich eingeschlossen haben, ganz brav und treu gewaltet haben, 9 im Innenbereich, die auch noch geschminkt waren von Marianne Fruth. Herzlichen Dank für diese Arbeit, die ihnen rausgekommen sind. Ein paar bleiben immer auf der Strecke, das waren unsere 8 Übungspuppen. Wir haben also insgesamt dann 23 verletzte Personen, die wir im Gebäude verteilt gehabt haben. 14 lebendige, 8 weniger lebendige, es sind alle gefunden worden. Das Problem bei den Übungspuppen ist ja immer, dass man sie mit Wärmebildkamera gar nicht findet. Wir haben bei ein paar eine Wärmflasche nebeneinander gelegt, damit ein bisschen was aufleuchtet. Vielleicht hat man es gesehen auf der Bildkamera, ich weiß nicht. Ja, aber du siehst noch nichts, dass man das ein bisschen drauf hat. Es war natürlich heute eine Übung mit dem Schwerpunkt des Atemschutzes, des Innenangriffs. Also deswegen sind außenrum zwar auch viele Tätigkeiten angefallen, aber der Schwerpunkt lag natürlich im Innenangriff, Atemschutz, Türöffnungen, Vorgehen mit dem Wasser am Strahlrohr, verschiedene Vorgehensweisen machen. Wie komme ich mit den verletzten Personen raus durch die verrauchten Gebiete und so weiter, war es schon relativ aufwendig und wir haben es doch auch jetzt gut 1,5 Stunden fast gebraucht, bis alles jetzt erledigt war. Alarmiert worden ist kurz nach 7. Die ersten Kräfte waren verdächtig schnell am Gerätehaus für Alarmübung. Das macht aber nichts, ob man es 3 Minuten früher oder später eintrifft, das ist eigentlich gleich. Das Eintreffen ging zügig vonstatten. Ein bisschen aufpassen mit der Anfahrt. Es gibt hier keinen genau definierten Wartebereich, weil die Turnhalle nicht eigens aufgeführt ist. Es gibt nur einen Wartebereich für die Schule und die Turnhalle als Eigenteil der Schule ist hier nicht genau definiert. Als Bereitstellungsraum ist zwar immer die von Hühnefeldstraße, beide Objekte, aber der eine oder andere ist schon einfach beigeschossen, hätte doch noch reinfahren müssen. Bitte immer vor der Einfahrt sich erkundigen, wo soll mein Fahrzeug hin, was habe ich für einen Aufgabenzweck, wo ich einsetzt. Nicht, dass die Zufahrt blockiert ist, weil ganz wichtig, die Drehleiter wird immer beim Einsatz hier und im Objekt in den Innenhof rein müssen. Also die Drehleiter muss immer rein, deswegen müssen wir aber die Schlauchleitungen wahnsinnig aufpassen, dass da Platz ist für die Schlauchleitungen, dass die am Rand liegen, dass die Drehleiter nach innen einfahren kann. Wir haben heute nicht nach dem Einsatzstichwort B5 alarmiert, sonst wären viele kleinere örtliche Feuerwehren nicht alarmiert worden. Dafür wäre dann Straße gekommen, Senden, Bühl und weiß Gott was noch alles außenrum. Wir haben gesagt, wir wollen bewusst für unsere Feuerwehren hier in der Region eine größere Übung machen, mit zusammenarbeiten, üben. Das hat auch bestens funktioniert. Leider hat die Alarmierung mit dem Roten Kreuz nicht geklappt, tut mir leid. Wir haben es weitergegeben, die durchgegebene Alarmschleife, warum das nicht angekommen ist oder warum das nicht geklappt hat, müssen wir noch nachvollziehen. War für uns natürlich die ungewohnte Situation als Feuerwehrleute, dass kein Rotes Kreuz da ist, dass ich nicht den Verletzten, den ich gerade aus dem Rauch rausgeholt habe, einfach einen mit dem Roten Kreuz auf dem Helm in den Arm drücken kann und sagen, das ist deiner, mach du weiter, sondern muss dich selber auch um die verletzte Person kümmern. Wir haben aber Gott sei Dank ja genügend Feuerwehrleute vor Ort gehabt, um das dann auch zu machen. Es hat ein bisschen gedauert, bis die Schule hier offen war. Auch das ist real, dass man reinkommt, dass die im Warmen sind, die Verletzten, dass man sie vernünftig betreuen kann. Das kann man das nächste Mal schneller machen. Wir haben Probleme gehabt mit der Wasserversorgung aus dem Fitzmaurice-Weg. Das ist ja Unterflurhydrant. Den kann man also für solche Zwecke eigentlich nicht hernehmen. Die Wasserversorgung von der Sonnenhalde war bestens und auch die beiden Oberflurhydranten, die
den Abschnitt 1 und 2 versorgt haben, haben wir bestens funktioniert. Nur der Abschnitt 3, Holzheim mit dem Fitzmaurice-Weg, das war ein bisschen grenzwertig. Ihr habt nicht so richtig viel Wasser gehabt. Ich konnte mal was viel wahr haben. Ja, okay, also da muss man ein bisschen aufpassen. Jetzt ist noch Oberfläche dran, direkt hier an der Ecke von der Schule muss man auch die Leitung praktisch hier durch die Aula durchlegen, um an die Turnhalle zu kommen. Und da das der Hausmeister nicht da war und kein Schlüssel da war, wäre das nicht gegangen, muss man uns von der anderen Seite versorgen. Was geblieben wäre, wäre dann die Wasserversorgung über lange Schlauchstrecken von der Rot drauf. Deswegen waren auch 2 TSA-Feuerwehren alarmiert. Eventuell hätten wir das noch machen müssen, aber das haben wir uns gespart, die Mühe, das dann erhofft uns hier von der Rot, diese Wasserversorgung wäre als durchaus auch gegangen. Wobei das sind ungefähr 55 Meter, die man legen müsste. Da haben wir also schon ganz schön Material auch dann verbraucht. Ich habe auf jeden Fall einen Schlauchwagen auch noch mit anfordern müssen, damit es entsprechend machbar ist. Wir haben 3 Einsatzabschnitte gebildet. Den Abschnitt 1 zum Haupteingang, wo der erste Angriff erfolgt ist. Den Abschnitt 2 unter Leitung von der Feuerwehr Pfaffenhofen. Das war der Abschnitt durch den Notausgang. Dann direkt zu den Umkleideräumen. Haben die sich bemerkbar gemacht? Hast du irgendwie Rückmeldung gekriegt von den Leuten? War da Feedback? Hat da jemand geschrien? Geschrien, klopft, alles. Ja, okay. Gut. War also relativ schnell zu finden. Ihr habt auch relativ viel Verletzte geborgen. Also bei euch sind, oder gerettet muss man sagen, bei euch sind 9 rausgekommen. Das war die Hauptanzahl. Lag daran, weil der Umkleideraum mit den verletzten Personen oder mit den Eingesperrten genau in der Ecke war, die das dann entsprechend aufgenommen hat. Abschnitt 3, Holzheim und Berg. Ihr habt nicht so viel Verletzte gehabt, aber ihr habt ordentlich Feuer löschen dürfen. Hat also in der Halle sogar ein bisschen gebrannt. Das waren bloß Fackeln oder so kleine pyrotechnischen Einheiten. Wir können ein berichtiges Feuer machen. Und die Feuerwehr Rot, die hat auch Feuer gelöscht. Vom Norden her, was da angezündet war, dass das auch gemacht ist. Und die Dachfeuer hat Weißen ausgemacht, oder? Die Feuer auf dem Dach? Ja.